Die DCM8 ist eine digitale Chiptune Drum Machine. Was das ist und wie das klingt, das zeige ich euch jetzt bei Musicstore TV. Hallo und willkommen bei Musicstore TV. In den 1980er Jahren dominierten Videospiele wie der Game Boy oder der Atari oder der Commodore C64 die Videospielszene. Und der Soundtrack dieser Kisten ist absolut legendär. Damals aufgrund der technischen Limitierungen klingt er ziemlich Lo-Fi, möchte ich mal sagen, aber genau das wollen wir heute in Zeiten von glatt geschliffenen Edelsamples haben. Einen dreckigen Klangcharakter, der das gewisse Etwas in unseren Mix hineinbringt. Und dafür perfekt geeignet ist die DCM8 vom englischen Hersteller VXXY. Und die werde ich euch jetzt mal vorstellen. Die DCM8 bietet wirklich richtigen Vintage-Videospiel-Sound, verpackt in einem professionellen Gehäuse, das im Studio und auch bei der Live-Performance sicherlich eine sehr gute Figur macht. Alle Informationen über dieses kultige Gerät findet ihr natürlich auf unserer Homepage www.musicstore.de oder kommt vorbei in Köln-Kalk in Europas größtem Music Store, wo ihr diese geile Kiste auf jeden Fall gerne ausprobieren könnt. Wir freuen uns auf euch. Bis zum nächsten Mal hier bei Musicstore TV. Ciao! Wow.